Ich weiß nicht, wie ich dir das sagen soll. Vorfahren erstmals die mörderische Kraft von Stein und Knochen entdeckten, wird man verlassen. Im Namen Gottes. Und somit grüß di zurück zu Fallout 3 mit einem großen, unerwarteten Problem. Wie du siehst, der Charakter sieht etwas anders aus. Wir haben weniger Wackelpuppen. Es ist zwar Fawkes hier, aber der Rest, oh Gott, ich sag's euch. Ja, das soll uns aber irgendwie keinen Abbruch tun. Und zwar, ich hab mir jetzt dieser Tage wollte ich aufnehmen. Und auf der Xbox One, ich spür die Abwärtskompatibilität. Wie soll ich das jetzt erklären? Ja, ich spür über die Abwärtskompatibilität von der Xbox One auf die 360, ne? Oder, ne? Ja, so irgendwie, so wurscht. Und da ist mir ein kleiner Fehler unterlaufen. Nachdem sich das Spiel zweimal aufgehängt hat und er immer wieder die Cloud-Spielstände nachgeladen hat, hab ich mir dann gedacht, gut, ich geh mal auf der Xbox One einige Spielstände löschen von Fallout 3. Ja, und hab dabei dummerweise den eigentlichen Spielstand mitgelöscht, den wir vor kurzem gehabt haben. Ja, genau. Das, was du jetzt siehst, ist ein Spielstand aus dem Jahre 2016 auf der Original Xbox 360. Ja, wir spielen auf der Xbox 360. Und da ist die Hauptgeschichte soweit fertig. Allerdings ergibt sich daraus noch ein Problem. Die Karte ist eine komplett andere, so gesehen, von dem, was ich bis zu dem damaligen Zeitpunkt alles gemacht hab. Und wir sind erst Level 14 und müssen uns alles nochmal neu erarbeiten. Jetzt hab ich mir aber gedacht, bevor ich da jetzt da dumm und um dumm scheiß und nochmal neu anfang, hier haben wir die Hauptgeschichte eigentlich fertig. Das ermöglicht uns eigentlich Ja, das eröffnet uns andere Möglichkeiten. Sagen wir's jetzt einmal so. Gell? Fawkes, du bist ja richtig gut. Ja, wie gesagt, also können wir uns nun einen anderen Pfad aussuchen, da ja die Hauptgeschichte jetzt schon vorbei ist. So gesehen. Ja, im Prinzip überbleibt's jetzt uns. Und ich hätt gesagt, wir probieren's einfach, einen neuen Pfad aufzumachen. Eigentlich war ja geplant, an der heutigen Stelle, dass wir etwas ganz anderes machen in diesem Spiel. Leider muss ich das noch etwaig ein klein wenig nach hinten verwerfen, da mir dieser blödsinnige Fehler meinerseits, ja, 15 Stunden gekostet hat. Leider. Egal. Sobald der Zeitpunkt gekommen ist, Sobald der Zeitpunkt gekommen ist, werden wir das, was wir eigentlich vorhatten, machen. Ja, und ich hab das, was ich dafür schon. Okay, Maske. Waffenlos, plus 5, cool. Das, was ich eigentlich vorgehabt hab, werden wir dann machen. Ein Intro habe ich dazu vorbereitet gehabt. Ich hab alles schon hergekriegt, aber Klein Kenny ist ja wieder so bescheuert und reitet sich selbst in Grütze. Genau. Ja. Da hab ich's wieder gut gemeint und hab alles verhaut. Egal. Wir wissen ja noch ungefähr, wo wir was finden könnten, rein theoretisch. Brauchen wir net? Brauchen wir aa net. Erfordert Schlüssel. Wo könnte dieser Schlüssel sein? Das weiß ich gar net, siehst. Söldner-Outfit, gern, her damit. Auf die mir wichtigsten Attribute plus 2 Punkte dazu, das ist immer fein. Wir durchschmökern da jetzt einmal diese Ruinen. In der Schule, glaub ich, war ich damals. Ich weiß es net. Dieser Spielstand ist 6 Jahre alt. Also, sollten wir irgendwas doppelt oder dreifach machen, darfst mir bitte net bes sein. Ist halt passiert. Jetzt machen wir das Beste draus. So, da. Was haben wir da? Die Hütte in Megaton hab ich uns auch wieder besorgt, damit wir dort unsere Dinge aufbewahren können. Und ja, genau. Ja, was soll ich dazu sagen? Ich bin ein bissel verblüfft jetzt momentan über meine eigene Blödheit, gell? Weißt, da druckst nur zwei Tasten hintereinander, also auf gut Deutsch gesagt, YA, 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 YA und ich schaff's wirklich, dass ich mir wieder das Leben schwerer mach, als was nötig war, gell? Ah ja. Okay. Wer will als Nächstes? Naja. Gefunden! Ja! Ich muss ehrlich gesagt sagen, dieser Typ oder dieser Supermutant ist der absolute Hammer. Steppenrüstung, den nehmen wir mit. Eichhörnchentopf nehmen wir mit. Cool. Oh. Ja, damit sind wir sicher der größte Schrei am Affenzirkus. Haben wir jetzt da um. Da nehmen wir ein bissel was mit. Jetzt weiß ich aber nur net. Brauchen wir jetzt net. Brauchen wir net. Kronkorken, natürlich. Oh Gott, ich sag das, ich ärger mich schon über mich selber auch, gell? Brauchst dir keine Sorgen machen. Jetzt waren wir so weit. Und jetzt hau ich mich durch meine eigene Blödheit, hau ich mich 15 Stunden zurück. Das ist, na. Müssen wir in die Schule? Ich glaub kaum, dass in der Schule noch wer ist. Oder ist da was respawned? Ich weiß ja gar net, hat's in Fallout 3 überhaupt schon die Respawn-Mechanik gegeben? Oh. Na bitte. Na schau, was da noch alles liegt. Wow, das hat 6 Jahre überdauert. Bist du deppert. Aber ich glaab kaum, dass da noch wer is, ha? Also, was hammer außer? Also hammer da noch net. Komm raus und kämpfe! Also hammer da noch net alles umbracht. Na toll. Oh, wenn das nicht ein aggressives Kerlchen ist! Wow, also mit dem Fox brauchts euch net anlegen. Das wird... Na, das wird sicher net lustig. Fleischbrocken! Lichtbogen. Bibliotheksschlüssel. Oh. Schau, wie er wart. Ist da irgendwas? Also, er is ja voll geil. In den Supermutanten habe ich mich etwas verliebt. Wenn ich dich sehe, bist du tot. Was höre ich da draußen? Ich höre schon wieder diesen Was hör ich denn da trapsen? Er is so putzig aa noch, weißt? Hallo? Ist da jemand? Oh, wenn das nicht ein aggressives Kerlchen ist! Ja, wenn ich nur wisst, wo der Trottel an Raider mal umgammelt. Hallo? Ist da jemand? Da hinter der Mauer. Aber wie komm ich da hin? I believe we must into the Keller. Into the Keller. Das geht schneller. Mit Urinkeller. Nee. Nee. Da gibt's aa nix. Ah, wart mal. Leer. Toll. So, Mädchen, steck weg einmal die Waffen. Wir wissen zwar, dass du ein bissel an Knall hast, aber das is ja wurscht. Polizeiknüppel, den nehmen wir mit. Da gibt's nix. Das Ödland der Hauptstadt, weißt du was? Scheißen wir jetzt einmal auf die Schule, wir gehen einfach weiter. Genau. Aktuelles Ziel, hammer keins. Unterhaltungserfolge 13, eingesammelt. Jetzt heißt's eigentlich nur in Charakter aufdingensbumsen, ne? Ja, genau. Bissel aufmöbeln. So, jetzt schauen wir mal auf die Karte. Ich hab nämlich absolut keine Ahnung. Das heißt, da. Ich geb jetzt einfach einmal die Markierung da ein und in die Richtung bewegen wir uns jetzt einfach einmal für e Zeitl. Genau so werden wir's machen. Nebenbei werden wir den Charakter ein bissel aufleveln, dass wir uns dann später dorthin begeben können, wo wir eigentlich hin wollten. Genau. Und mit unserm Strahlemann da hinten wird es sicher ganz geil. Au! Zeit zu sterben. Ja. Tu das, mein Freund. Ich, ja. Ich bin vollauf begeistert. Explosion! Angriff eingeleitet! Wer will als Nächstes? Was? Exkursion? Ich will ja keine Exkursion. Nicht einmal zur Enklave. Das nächste Mal will ich einen Kampf sehen. Er is a Hammer, Alter. Plasmagranate. 45, na, da warten ma noch a bissel. Vielleicht haben die ja da Dings dabei. Irgendwelche geile Ausrüstungsgegenstände. Die haben die. Das is mir nämlich im letzten Spielstand, im großen, im alten aufgefallen. Da sind meistens immer relativ gute Dinge drinnen. Okay, 32er Muni brauch ich jetzt zwar net unbedingt. Warte mal, hat der irgendwas dabei? Okay. Nö, da hab ich mich getäuscht. Schade. Egal. Wir setzen unsere Reise fort. Genau. Ah, super toll. Ohne zu wissen, was auf uns zukommt. So, Junge. Ah, Entschuldigung, ich bin grad deppert auf dem Fuß gesessen. Da is ja was. Oder irgendwer. Raider. Doch! Mädchen, ich tat's lassen, der Bua is aggressiv. Das Spiel ist aus. Das war zu einfach. Wahnsinn. Wahnsinn, dieser Supermutant, wirklich. Verängstigt wie ein kleiner winselnder Hund. Kumm, halt's Maul. Darf ich ehrlich sein, ich liebe diesen Ausdruck Raiderkopf verkrüppelt. Ich weiß nicht, das hat so ganz was, seine Eigenart, seinen ganz eigenen, ja, sein. Sind wir sicher. Wie lang? Sag einmal, ist das da unten wieder was von der Enklave? Dieser Supermutant. Wahnsinn. Das war zu einfach. Er ist der Weltgeilste, Alter. Jetzt probieren wir uns da ein bissel durch. Siehst du, da hab ich nix dabei, weil ich so gescheit war, ne? Was ist das? Wir können aber ein bissel sparen, wenn's is. Nur zu! Nur zu! Madame, Sie sind aber ganz schön frech für Ihr Alter. Nein! Das nächste Mal will ich einen Kampf sehen. Wahnsinn. Wahnsinn, der Bua. Der gefällt mir. Hä? Ah, da unten hätten wir die nächsten Enklave-Idioten. Wart amal, wir haben ja grad a Heckenschützengewehr kriegt. Gegenstände, da is es. Net abifallen, Mädchen. Das geht gar net. Scheißen. Aber er trifft, ne? Super. Weißt was, dann gehn wir da jetzt abi und looten diesen Enklave-Soldaten. Genau, das werden wir machen. Ey, das kotzt mir an mit dem Scheiß da. 15 Stunden im Arsch. Na los, Jungs! Wo is er denn jetzt? Jetzt sag aber, dass der Idiot von der Brücke runtergefahren ist, da is er. Da. Na ja, gut. Je höher es in die höheren Level geht, umso brutaler wird das Spiel. Na bitte, jetzt haben wir's beinanz. Chinesische Pistole, haben wir so eine? Haben wir eine, aber das ist immer irrelevant. Vorerst geht's darum, was kriegen wir da alles? Da geht's jetzt net weiter abi, gell? Na. Genau wie ich's vermutet hab. Ergo. Big Town. Ich würd zwar net schon wieder das komplette Stickel da zurück umlaufen. Das würde mir schwer den Tag vermiesen. Die haben wir schon durchsucht, alle miteinander. Ich weiß, mein Freund, wo du bist. Ich hör dich ja, ich hör dich ja. Deine schwer stapfenden Schritte in der Nacht. Die hört ja selbst ein furzendes Eichhörnchen in der weiten Entfernung. Holzhammer. Okay, dann starten wir dort durch, abi. Jetzt fang ich auch schon so an. Wir werden uns jetzt den Weg da runter machen. Ich will diesen einen Enklave-Soldaten looten. Nur, wo war der? Das passt aber eh in der Zwischenzeit, wenn wir ihn dabei haben. Und dann können wir nämlich auch ein bissel Stimpacks sparen. Ich hab mir's ja gedacht. Na gut, dass der net. So viel Spaß. Er hat sei Gaude, das gefällt mir voll. Da haben wir auch noch 30 Schuss für. Wir probieren einmal die. Oh, das ist eine Rakete, schau. Cool. Her damit. Und vor allem, ich weiß ja gar net, wie's da mit dem Spielstand ausschaut in Rivet City. Weil in Rivet City gibt's ja einige Missionen, die wir machen können. Also, auf gut Deutsch gesagt, war das vielleicht gar net so schlecht, das mit dem Speicherstand löschen, unbeabsichtigterweise. Das nehmen wir mit, wir müssen unsere Rüstung eh reparieren. Sehr gut. Okay, wo hab ich jetzt die Markierung? Die ist jetzt da in die Richtung. So, da. Altmetall, Energiezelle. Hab ich dich! Wow. Ja, da brauchen wir keine Sorgen machen. Dieser Fawkes ist Weltklasse, ehrlich, so geil waren noch net einmal die programmierten NPC-Begleiter in Fallout 4. Das Spiel ist aus! Der Typ räumt auf. Das ist so geil. Super, wegen drei Splitterminen scheiß ich da mal um. Das war zu einfach. Junge, du hast grad einen Riesenskorpion. Naja. Das war zu einfach. Ich hau ihm gleich rein. Okay. Machen wir jetzt mal 8 Stunden. Zu entdecken gibt's ja genug, wie du in der letzten Ausgabe gesehen hast. Mit dem Entdecker. Ich glaub, das Spiel will mich umbringen. Das ist ein Campingplatz gewesen. Das schaut fast danach aus. Aber den Leguan am Stiel nehmen wir mit, der schaut geil aus. Unser Mädel hat ja immer einen Hunger. Eichhörnchen am Stiel nehmen wir mit. knusprige Eichhörnchenbissen. Ach, ist das lecker. Oh na. Oh na. Und er greift natürlich an, ne? Ich habe versagt. Ha, ha, ha. Ah. Fox, ich dät jetzt aufpassen, was du jetzt tust. Okay, wer will als Nächstes? Ach, der Kerl is a Hammer, hey. Wart mal. Hä? Okay, die Enklave Versuche an Supermutanten. An Todeskrallen. Vielleicht finden wir da was raus, das wär natürlich interessant. Energiewaffen plus 5. Plasmapistole. Gleisnägel. Ah, da gibt's ja das geile Gewehr, Plasmagewehr. Her damit. Vorsichtig. Ja, da mach ich mir mit dir keine Sorgen, Junge. Ah, Alter, das is der bestgefüllteste Erste-Hilfe-Kasten gewesen, den ich seit langem gesehen hab. Ödländer. Na, den tamma nix. Wo is jetzt diese Markierung? Da wollt ma weiter. Wo samma da unterwegs, bitte? Das is, bitte. Okay. Und nein, ich lass mich überhaupt net gern ablenken. Überhaupt net. Es sind alles nur Vorurteile. Einmal kurz, was haben wir da? Aufgaben. Ja. Genau. Komm, Mädel. Ich weiß, dass du ein bissel angeschlagen bist, aber du brauchst mir das ja gleich jeden Tag unter die Nasen reiben. Plasmagewehr. Aber wart einmal, wenn die Energiewaffen plus 5 hat. Mal schauen, was sie die bringt. Still! Ah, da oben. So gut, dass unser Flitscherl wie immer nix trifft. Will ich einen Kampf sehen. Ja, den wirst du net kriegen, Junge. Aber wisst ihr was? Mich kotzt das grad ein bissel an. Eine Zielgenauigkeit hat das Dirndl beim Schießen, das is ja, na. Da glaub ich mir, es is ein bissel alkoholisiert. Was haben wir da drinnen? Sechs Kronkorken. Wir müssen einmal schauen, dass wir beim nächsten Levelaufstieg da vielleicht irgendwas machen können. Das Eichhörnle nehmen wir mit, genau. Achtsamkeit bedeutet Sicherheit. Ja, wenn du das so sagst, Junge. Bah. Mit deinem Selbstvertrauen werden wir das schon machen. Bruderschaftsausgestoßener. Okay, die tun uns eh nix. Hanks Elektrovorrat. Ah, gut. Strahlen sind gefährlich, aber mit der richtigen Vorsorge kann der Das Wow. Jetzt geht's los. Tick zu ticken beginnt, nehmt die Beine unter die Arme und werft euch etwas Red-A-B ein. Wenn ihr in die Hitze müsst, verpasst euch davor eine nette kleine Dosis Red-X. Denkt daran, nur ihr selbst könnt einen bösen Fleischbrand vermeiden. Und jetzt etwas Musik. Wie wär's mit Easy Living von unserer Lieblingssängerin Billie Holiday? Stehen bleiben! Nö, will ich net. Da! Du kleine Mistsau. Pugilismus. Waffenlos um eins erhöht. Junkfood. Bitte, Mädel, triff. Na. Soll in Stücke geschlagen werden. Sag mal, wie viele Raketen hat denn die? Du bist tot. Tot. Lieferung. Alter, mach mir jetzt net narrisch. Effekte AP plus 30. Med-X. Raus. Boah. Puh. Der Soundtrack ist so geil, aber naja. Das Problem ist YouTube. Wenn's nach mir ginge, ich tät euch das eh 100 Mal vorspülen lassen oder 100 Mal auf und ab laufen lassen. In einer eigenen Playlist, aber irgendwie, weißt du, wie das ist. Mein Kanal wird schon ein bissel länger haben. Registrierkasse leer. Da haben sich die Mädels wieder gut bedient, ha? Wow. Warte mal. Oh Gott. Ich schau gleich mal kurz durch. Vielleicht haben wir ein Glück und wir kriegen ein bissel was auf die Seiten. Do hammer noch a bissel was. Do hammer a bissel was. Wart amal. Do und do. Und des soll leicht sei. Na, gratuliere. Oh. Sperre aufheben. Aha, was hat das jetzt gemacht? Nix. Ja, meiner das erste Mal. Okay. Ich hoff, dass ich mich bis zum nächsten Mal wieder a bissel gefangen hab, was mei Gehirn angeht. Weil das is ja aa nimmer schön. Gibt's da noch irgendwas zum Mitnehmen? Wart amal, da is a Munition. Was is das? Schrotpatronen. Könne mer brauchen. Ofen. Nö. Munition. Immer gut. Aktivieren Werkbank. Rösti. Hammer nix. Passt. Elektrische Leiter. Altmetall. Ich glaub, da sin mer fertig soweit. Ja, okay, die Damen der Schöpfung müssen mer noch durchsuchen. Ja, ich hätt gesagt, die nächsten paar Episoden werden mer jetzt so weitermachen. Genau. Da werden mer auf unserm eigenen Pfad dahin gehen, ohne irgendwelche Missionen im Hintergrund. Und werden uns den Charakter hochleveln. Genau. Also dann, das war jetzt wieder mal a bissel a längere Ausgabe mit einer Dreiviertelstund. Und ja, man sieht sich beim nächsten Mal. Also dann, ich wünsch dir was, viel Spaß noch bei irgendwas und sowieso. Baba dabei.